Grüezi mitenand, herzlich willkommen zu einer neuen Episode Spreidi Fox. Hallo miteinander. Heute dabei, wie immer, ich, der Jaco, neben mir der Knot. Und dann haben wir den Chris Maradona und seinen Zwillingsbruder, der Djokic. Oh. Hey Schulti, nicht gewusst, dass du einen Zwillingsbruder hast. Ja, ich Und dabei haben wir heute noch den Superman. Yeah. Yeah, schöne, schöne, schöne. Ja, Wunderschön. Haben wir noch eine Mission zu machen? Ja, Ja. What are we doing? Amerikanische Exporter. Klingt gut. Ich glaube, der Superman ist tot. Amerikanische Exporter. Yes. Spannend. Das Auto ist aber schon geil, das ist schon geil. Das ist ein richtiges Crew-Auto. Aber ich komme nicht rein, hä? Ah doch, jetzt. Einladung bekommen. Ja. Jupp. Ich hoffe, er auch, hä? Ich glaube schon. So. Word. Dabei. Ganz geil. Ganz geil. Muni für alle. Lässt für 65. Geil. Ist 65 eigentlich die höchste Mission, Level, Dings, die wir schon je gemacht haben? Ich glaube schon. Öffentlich. Könnte Scheiße, sein, ja. Obwohl wir bald 80 sind eigentlich, hä? Ja. Aber 80 gibt es, glaube ich, keine, ja? Erst für Einer mal. 83, glaube ich. Oder 84. Mit 81. Aber ja. 75 sollte es auch noch geben. Ja, eigentlich schon, ja. Jetzt kommt Ah, schön. So, komplett sind wir, auf geht's. Los. Yeah. Ich glaube, das wird ein heikles Schöppli. Amerikanische Exporte ist immer heikel. Wir schaffen einen Cargo-Bob. Geil. Mal drunter schauen. der. Warte, Moment, ich will. Und das vierte, Schulte, du bist bestimmt schnell da. Dann wir mal einen unteren Flughafen. Ah, bist Aber auch steht ein gar nicht wo. Cargo. Aha. Da. Ist ja geil, wenn du das nicht weißt, hä? Ja, Ist schon gell? einfach. Ja, sollen wir dort, wo es einen hat, dort vor? Ja, am besten schon. Oh. Oh. Oh, Hey, bei jetzt mir Jetzt fährt stockt's falsch. extrem. Hey, bei mir spinnt's verdammt. Schon? Ja. Ja, bei mir ist eigentlich alles sauber. Stockt und Grafikfehler, dann geht's wieder weg und dann. Oh, das sieht ja verreckt aus. Aber weißt du, das könntest du ja eigentlich lesen, wenn du schon nicht läuft. Aha, ja, stimmt eigentlich. Nein! Ja, du auch. Ja, nein, ich muss ihm da ein bisschen schauen wegen dem Weg, ne? Schon, ah, okay. Haben die einen? Nein! Also, Scheiße. Amerikanische Exporte. Brandaktuell aus der E-Mail eines Meriwether Vorstands. Hallo? Ein paar fiese. Was? Ich habe dich nicht mehr gehört. Hast du mich nicht mehr gehört? Ja, jetzt ist gut. Sorry. Hast du mich gerade rausgebracht. Sorry. Du bist fast fertig gewesen mit Lesen. Nein, sorry. Also, sorry. Sag nicht mehr. Also, brandaktuell. Meriwether Vorstand. Aha, nein. Nochmal. Brandaktuell. Ein paar fiese Waffen liegen am Flughafen in einem Container versandbereit nach Afrika. Das lassen wir nicht zu. Du brauchst einen schweren Frachthubschrauber. In Fort Sacundo steht ein Cargo Bob. No. Meriwether wird den Container gut bewachen. Räum also erst einmal das Gebiet frei, bevor du ihn schnappst, und rechne in der Luft mit Gesellschaft. Oh, wow. Also, wir Musst sicher mal einen Heli bestellen, jetzt wo wir da unten sind. Ja. Also am Flughafen hat es keinen. Ja, Gar dann kein bestellen, Heli. bestellen wir einen. Ja. Komm, wir Fliegen, wir müssen, Bestellen. Wir müssen nach Fort Secundo. Fort Sekunde, aber da steht doch, beschaffe einen Cargo Bob. Ja, in Am Fort Fort Secundo. Sankudo. Am Fort Sakuno. Sakuno. Am Sakuno. So, Sakuno. da kommt Oh. er schon. Nee. Haben wir gerade zwei. Wer ist da am Hupen? Der Georgic. Wo ist der Fort Sakuno? Ah, das ist ein Dingsbase, hä? Wer hat einen bestellt? Und nochmal einen. In dem Fall. Ja, aber wenn wir ihn gleich da vorne holen? Wer? Der Cargo Bob. Bin ich hier, Pilot? Ja, schon. Aha, jetzt habe ich es gemerkt. Willst du ihn nicht da vorne holen? Aha, okay, schauen wir mal. Weil Aber ich vielleicht habe das hat er gar keine Idee. Das hat eh keiner. Ja, ich glaube auch nicht. Weil da hat es auch keine Helis und Flogi und. Ah, machen wir schnell. Wir haben ja Zeit. Intelligent fies. Wir haben schon zwei Sterne. Dann wären wir auch gerade am Flughafen. Ich sehe noch nichts. Ich auch nicht. Ja. Aber Leer. ist doch nicht. Glaube nicht. Ja, noch näher, glaube ich. Ja, aber da war immer irgendetwas gewesen, ja? Ja, Mission halt nicht. Nein, das ist. Willst du George jetzt noch abholen unterwegs? Ist er immer noch dort? Hat er nicht einen Heli noch bestellt? Nein, er ist mit dem Auto, glaube ich, unterwegs. Aha. Ja, kann ich. Ich markiere ihn mal da. Gut, ich sehe ihn auf der Ah, du Karte. siehst ihn ja. Ja. Eine fantastische Stadt. Ah, jetzt habe ich gesehen, Schulti. Ah, Du hast doch mal etwas gesagt, irgendetwas sei nachgebaut, wie dort, wo der Typ vom GTA San Andreas gewohnt hat. Aha, ja, genau. Sind wir, glaube ich, gerade drüber geflogen. So eine Sackgasse irgendwie mit einem Kreisel. Ja, genau. Das ist geil. Gerade wieder erkannt. Oh. Oh. Oi. Ei. Ah, da ist er. Oh. Ist Aber der ist schon schauen, ob Der ist oben dran. ob es einen Heli hat. Ah, leckst das Scheiße, ja? Nicht mal gewusst, dass da Helis hat. Achtung, Heckrator. Ah, ja, das kennt er, er hat die letzte Episode gesehen. Ey, den hab ich So, nicht kannst Das gekannt. ist der Wegpunkt. Stimmt der Wegpunkt? Das muss man merken, ganz geil. Die rauchende Omi. Das kann man nicht merken. Da bei diesen drei. Ah ja, rauchen die Omi. Oh, wow. Eikelsmanöver. Sag mir bitte. Das ist das geiles Gebäude, der Auguri. Anti-Auguri. Die Auguri. So geile Gebäude nicht, du. Ey. Sieg. Das ist auch Da da in den in dem- Filmstudios, sind wir auch noch nie gewesen. Ja? Also wir haben es mal probiert, aber Da wo ich, in dem Astronaut. Gebäude. Da wohnst du. Schön. Ja. Aber bist du umgezogen? Ja. Wann denn? Sind es Lou gewesen danach? Ja, Koller und ich. Frühling halt. Aha. Da können wir so helfen zügeln. Nein. Ja. Ja, ich warte jetzt noch, bis die Häuser verfügbar sind. Oder? Aha. Ziehen wir eine hure Hütte rein. Ja, vor allem mehrere Häuser werden nicht Nein, schlecht. wer ist Oder mehrere. rausgesprungen? Ist einer rausgesprungen? Sicher der. Georgic? Georgie. Ja, Komm, egal. Flugangst recht. vielleicht? Ja, wahrscheinlich schon. Also, gehen wir mal schauen, wie viele Cargo-Bobs da hat. Wenn die Sachen Das ist haben. jetzt ganz vorne im Ecke, da wo wir jetzt ankommen. Siehst du, da unten hat es schon zwei. Ah ja, schau. Ah ja. Das ist ja super. Oh, Oh. nein. Oh, Nein. nein! Schon wieder ein Rotoren. Ist gestorben? Oh, und es hat noch ein Beschützungsheli. Yeah. Yeah. Ja. Oh, vier Sterne. Soll ich Oh. dich? Jacko, Aha. bist du draußen? Ich bin draußen, ja. Willst du auch noch Nimm ein Cargo holen? Ich nehme dich ein bisschen und hol dich schnell ab und tu dich schnell abladen. Ah, ja, genau, das ist gut. Obwohl das Problem ist halt, ich habe jetzt vier Sterne. Aber, ja. Ja, kein Problem. Warte mal, im Moorgebiet draussen da. Im Dieter Moorgebiet. Schüttle die Cops ab, hä? Oh no. Wo bist du überhaupt so? Ah, da unten. Gerade da. Oh, Schon zwei Helis am Hals. oh, Souverän. oh. Kannst du mir gerade nochmal niedermähen? Stehst du auf Ich habe langsam ein bisschen ein Trauma mit diesen Helis. Schon tausendmal zerstückelt. Was soll ich jetzt auch noch im Cargo Bob holen? Ja, ich habe schon zwei Helis da hinter mir. Aha. Meiner raucht schon. Okay, Thomas, bleibst du in dem? Holst du den Georgic noch? Nein, der soll mal die Huren Helis da abschiessen, der Knall. Ja, eben. Ach so. Ah, kannst du schiessen mit dem? Ja. Aha. Vier Sterne, ja, das ist ja nicht immer so tragisch. Wird nicht einmal gross verfolgt. Ja, die sind da oben. Schuld dran. Ja. Oh. Und schon wieder zwei Helis. Ah, schütteln die Cops ab, ist unsere Aufgabe. Ja, geil. Ja, gut. Nachher müssen wir zum Flughafen gehen, die Kiste klauen. Ah. Ja, der Knot schafft das schon. Es kommen zwar immer mehr Helis. Ja, vor allem. Das ist schon ein bisschen komisch. Die kommen verdammt schnell immer wieder. Auf gutem Weg. Und dann fliegt er nämlich rein. Das sind doch die am Nerv davon geflogen. Gut, wenn ich. Hast du jetzt dort dran? Ein paar hinten dran. Ja. Schon. Mir sieht es nicht schlecht aus, aber sie kommen immer wieder. Nein, jetzt hat Ja, dann komme ich mal richtig zu euch. Ich hoffe, es ist der Unterflughafen, wo wir nachher haben. Aha. Soll ich probieren, unter der Brücke durchzufliegen? Ist dann die Chance da, dass der andere verunfallt hinter mir? Ja. Aber es ist eine Chance, dass du verunfallst. Genial! Ja, und ich doch gedacht, der hätte müssen kommen. Hä? Obwohl bei deinen Künsten, nein, wird das nicht passieren. Nein. Vor allem, wo fliegen die so an? So? Ist das richtig Stadt? Bei aussen beim Strand. Richtung Flughafen runter. Okay. Ah. Also alleine? So einer verfolgt. Check. Ja? Was wolltest du dort oben machen? Ja, ich weiß nicht, ich versuche die Typen abzuschütteln. Okay. Bringt ja nichts, wenn ich da, oder? Ja. Du musst einfach noch in die ganz andere Richtung. Ja. Komm, wir mal ein bisschen helfen. Note, du bist nicht bei mir. Nein. Ich auch gleich nicht bei euch. Oh, du bist da bei dieser Brücke. Ja. Fliegst ein paar Mal hin und her. Ja, aber die können irgendwie nicht drauf hin. Okay. Bis jetzt. Nicht blöd. Ah. Ah, du bist immer noch in deinem geilen Heli. Ja. Das ist natürlich toll. Blöde Brücke. Low. Jawohl. So, jetzt ganz rauffliegen und dann schauen, dass. Oh, da kommt schon der nächste. Nimmst du den noch? Ja. Ah, der fliegt also beschissen. Ja, schon mal einer. Schon mal nochmal eine. Ah, dort oben. Ja, der andere ist wirklich geflogen. Ich glaube, du musst möglichst schnell, Gell, bei mir schnell, auch ein. Schnell fliegen. Die sind aber schneller als du. Schon? Ja, gut, dann geht's nicht. Oh. So, jetzt geht wieder keine. Okay, ich habe ihn mal abgestellt, vielleicht verschwindet er dann vom Radar. Was hast du abgestellt? Der Heli. Aha! Ein bisschen an ungünstiger Lage, oder? Vielleicht rutscht er bald ab, aber bis jetzt ist gut. Es blinkt, Da es kommt der blinkt. nächste. Schon? Oh ja. Es blinkt. Zur See. Immer langsamer. Ja komm, nimm den Knot. Schiess noch. Näher. Nein, jetzt bin ich. Ah! Fliegen immer so näher an. Wie ein Libellenkampf sieht das aus. Hey, ich bin's los. Yeah! Ja, genau. Warte, bis dein Team die Cops abgeschüttelt hat. Mein Team, aha. Ja, jetzt müssen wir es auch noch alle loswerden. Ja gut, ja. Weißt Schon du, was gut. Ja, jetzt, gleich so weit. weißt du, was geil ist? Ich kann jetzt nicht mit dem Cargo-Pop einsteigen. Ist kaputt? Ah, mal, jetzt geht's. Nein, es steht ein bisschen blöd. Ah. Oh nein, nein, Ja, bisschen ich gut. fliege. Okay, alles gut. Wie? Alles gut, okay. Alles Ich fliege einfach mal schnell, ich bin ja relativ schnell. Ich fliege mal relativ Okay, soll ich zum Flughafen? schnell. Ich würde sagen. Ich weiss nicht, welcher Flughafen das ist. Gut, das ist eine Frage. Ja, ich fliege einfach mal in die Mitte. Mir ist schon grausam am Rauchen da. Ja, meine auch. Das macht echt der Georgic. Der hat wahrscheinlich 5 Sterne zu Fuß. Wo ist er? Ist er bei euch in der Nähe noch? Keine Ahnung. Sehen wir jetzt. Leck mich mit Blitzer, Scheiße. Ja, ich bin sie los. Jetzt da. Ah, begib dich zum Lagerplatz. Du bist ja auch losgeworden. Guy? Ah, Ah, super. Golden Container. Ah, der ist aber irgendwo dort unten drin. Ah, aber es hat Leute, ja, musst ein bisschen aufpassen. Sonst bleiben die noch in der Luft. Dann mache ich und. Aha. Ich bin auf dem Weg. Oder kannst du auf dem Dach landen und dann. Und vor allem dort unten raus manövrieren mit dem Heli. Wo bist du denn eigentlich? Rechts unten vom Flughafen. Oh, da landet das Fluggi. Bist du ein Fluggi? Ah, der Ding ist. Hä? Das ist, glaube ich, der Tschirtschnitsch. Ja, ich glaube, den Wirklich? Titan geholt. Oh, geil hier. Okay, der Platz hat frei sein. Aha. Ich habe da noch einen können erfassen. Oh, nochmal einen da. Mein Cargo ist voll im Arsch. Mein eigener. Du darfst Nimm den schon Container so nicht zerstören. Hä? Aha. Ja, ich schiesse einfach, wenn es etwas erfasst. Wo ist der Container? Ah, einer von diesen Dingen da. Okay. Perfekt. Ah, schön. Ja, hat's nur einen, hä? Aha. Ich glaube, ja. Ah, okay. Jetzt kommt wieder ein Heli rein. Auf Ja. wo ist dein Heli noch? Ich bin gerade hinter dran. Also Ding kommt, ja. Das ist Checo. Ah nein, von hinten kommt er. Wie immer. Oh, fuck. Schön mit dem Container. Dazu dahinter. So mit dem Geschwür wieder aufs Land raus, oder was? Ja, Leicesters Lagerhaus. Ui. Ja, da ist die Stadt. Ja. Ah, Leicester, ne? Zwickt Englisch. Trevor, ja, okay. Nein! Hey, wer schießt mich ab? Hm? Wer hat jetzt geschossen? Wer hat geschossen? Ich? Ja. Hab ich dich getroffen? Hast du voll die Schulter getroffen? Ja. Ich habe von hure weit hinten einfach so geschossen. Ey, aber voll am Schulter ins Arsch rein. Nein, stürz ab, stürz ab. Ja, wir haben ja noch einen. Ob Er du ist da den eingehängt Container hinten. nicht kaputt? Jetzt ist er nicht mehr. Oh. Geht ein bisschen Was schnell ist der ab. Afrikaner drin, oder was hat er gesagt? Ja. Er muss nach Afrika. Afrika. Ist das ein Flüchtlingstransport? Der andere kommt auch mit dem Flugzeug. Oh ja. Ah, jetzt ist er abgekommen, ne? Ja. Schön. Fertig. Ja. Jawohl, du. Superb. Souverän. Beim ersten Mal. Hui, das ist Geld. Money, schon. money, money, money. RPS 59, geil, geil. Noch ein Level und mein Ziel ist erreicht und ich höre auf. Seich. Ja, erst mit 65 bist du pensioniert. Geil. Hat er sie schon mal gemacht in dem Fall, dass er weniger RPs hat? Mhm. Danke. Okay. Also jetzt ein richtiges, die grosse 8, das haben wir, glaube ich, schon mal gemacht, ja, oder nicht? Ja. Ja. Unten links. Ich habe alle schon. Kanal auch schon. Ja, auch alle. Ja. Oh, George ist offline. Und in der Mitte habe ich nicht. Fäkalien. Ja, ich auch nicht. Ich auch nicht. Ründchen Stromern. Machen wir den. Ja, klingt gut. Das vierte wäre natürlich. Oh! Wenn dir ein Song, der gerade im Radio läuft, besonders gefällt, kannst du die Radiosenderauswahl aufrufen und Viereck drücken, um ihn im Social Media Club zu teilen. Auf das haben wir gewartet, hey, das ist wirklich geil. GTA oder? Ja, mach doch GTA. Supersportwagen. Ja. 1,7 Kilometer. 1,7? Ah, das ist Entfernung. Wobei, das ist Quatsch-Entfernung. Ne? Entfernung, wo wir jetzt gerade sind. Meinst du, das ist nicht das pro Runde? Das ist ja nicht die Runde, oder? Das ist ja blöd. Ja, gut. Mhm. Ja, gut. Oh, Chris, du bist 80, ja? Gratuliere. Ja, danke schön. Hat es bei 80 jetzt keine? Nein, glaube nicht. Okay. Oh nein, 81. Also, welchen nehmen wir? Turismo R. Okay. Mhm. In der gewohnten Farbe. Ich nehme einen Eisweiß. Ich nehme schwarz. Wetten auf mich in dem Fall, wenn der George nicht unten ist. Right zum Spielen. Scheibenwischer in der Mitte, ja, ganz geil. Stört das nicht? Musst du immer laufen lassen, dann geht's schon. Oh, Schulte mit Blitzstart. Bitte lassen wir so ein Ding. Merci. Aha, ja, super. Nein! Shit, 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 shit. Wer ist vorne weg? Wow. Schülti. Ah, doch, Schütti. Bist du auch in die Luft? Ah, Ja, logisch. Geht Ja. ein bisschen Sachen. Ich wollte schiessen und nachher und die Waffen noch nicht freigegeben gewesen. Das Rennen kommt mir aber arschbekannt vor. Schon? Aha. Ah, nein, jetzt überschlägt es mich. Die Situation Ja, was? Überschlägt sich. Hei, hei. Das Wortspiel. Ja. Oh nein! Nein, jetzt haben wir die Bombe verpasst. Was machst Wir sind falsch. du? Was falsch? Nein, schon richtig, ja? Ja, aber gut. Aha. Ah, kannst du nicht dazwischen durch? Aha. Ja, vielleicht. Ja, mal. Keine Ahnung. Das ist das Krüppelrennen. Ist das jetzt einfach zweimal da rundherum? Ich glaube, dreimal. Das sind zwei Runden. Aber dann hat es sich noch Mühe gegeben. Nein. Keine schlechte Idee. Das ist ein bisschen zu wenig von diesen Bomben. Immer nimmst du mir sie weg. Ah, Siehst du, du kannst zwischendurch. Hast recht. He? Ja, sind wir immer raus rumgefahren. Ja, dann ist ja klar, warum ich die Goldmedaille geholt habe. Ah, scheiße. Was hast du gemacht? Oh nein! Jetzt hab ich doch. Nein, was ist denn jetzt los? Hat er eine Bombe geholt? Ja, überschlag dich tausendmal. Scheiße. Oh, 3900 Stutz Better. Gott, Ist das so viel? Aber Schiessen ist mit L1 immer noch, hä? L3, sorry. Ah, dann ist jetzt aber. L-Dreieck. Ah, und wenn ich schon einen Blitz habe, kann ich nicht, nützt nicht, wenn ich nachher eine Bombe hole. Musst du jetzt zuerst loswerden und nachher kommst du wieder etwas Neues. Ja, immer so. Ah, das ist Abschüsse aufsammeln, Abschüsse aufsammeln. ein bisschen eine frustrierende Situation gewesen. Ja, können wir nicht gerade noch mal einen machen, weil das ist ein bisschen. Monaco haben wir schon, oder noch nicht? Ich noch nicht. Ich habe Monaco nicht. Ich auch nicht. Okay. Ja, machen wir Monaco. Okay, GP, ist das echt ist nicht mit Schiffli, oder? Was ist das? Ich hoffe es nicht. Schon ohne Schiff, oder? Nur weil das Bild gerade mit Wasser war. Aber ich glaube nicht. Aha, ohne Schiffli. Aha. Ich glaube Töff, oder nicht? Keine Ahnung. Supersportwagen. Oh. Okay. Rockstar verifiziert. AGP. Also Auto. Na cool. Ja. Bullets. Bullet. Eisweiß. Okay. So. Brumm, brumm. Ja. In einem GT-Rennen kannst du aus dem Fahrzeug steigen, Waffen aufsammeln. Ist jetzt Ja, aber genau. keins, oder? Nein. Wohl. Weißt du? Ah, das ist Seichzeug. So schade. Nein! Ja, super geil. So ein Scheiß. Genau. Sehr, sehr witzig. Wobei schon, wenn es dich einmal weggebombt hat, dann bist du gerade ein bisschen weg vom Fenster. Ne? Mhm. Leider ja. Das ist ein hure Schleudern, das Ding, ja? Ja, schon. Schade, sind das so keine Lenkraketen. Mhm. Ah, Oh, geil. Nein! Du Schleuder eh die ganze Zeit. Oh, Nein! Ja, was soll da? Nein, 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 nein. Jetzt bin ich wieder. Aha. Ich bin ja nicht rausgekommen. Was verifiziert ihr da wieder? Mhm. Gut, das ist noch Wirklich wie Monaco, oder? Es ist nur noch so Tunnel. Ah, verfistet. Das ist ein Unfall, das ist nicht mehr aktuell. Mal. Come on. Ja, Hure sie, was ist das da? Nein, was ist denn das? Ey? Aha, doch. Ja, er ist mich getroffen. Ah, Voll daneben. Ja, voll, ich hab die Mauer reingeschossen. Willst du da? Hast du eine Rakete oder was? Nein. Ah, du musst das Ding holen. Point verpasst. Just rumgefahren. Nein, so ist aber noch nicht Monaco. Das drückt dann Scheiss aufholen. Oh, das ist aber. Ei. Nein! Aber noch lange Shit. Jawohl, du. Mm, Jetzt habe ich aber Glück gehabt. Mhm. Zwei, Ja, halb. genau. Ganz geil. Vor dem Ziel noch schnell abgeschossen. Richtig fies. Geil. Was ist? Habe ich nicht gewettet? Ah! Ja, Ah, Oh, Kollege, Kollege. ja, das war lustig, ja? Hure lustig. Also, wir sind weg. Einen schönen zusammen. Ciao.